Mr. Flocken Oh, Mini-Beast, oh, hört sich gut an Automatik So, Blood Cup Müssen wir jetzt packen Glühheiße Wüste Wie das da mal rattern ist Das Mini-Beast, heftig Ah, ich fahr da natürlich voll rein Boah, letzter, gibt's ja nicht Und ruckzuck wieder zweiter Oder erster sogar gleich Oh, nein Ah, fast Oh, Mann, was ist denn hier los? Das geht ja richtig zur Sache gerade Na, die Mucke ist auch geil, ey Wenn man sich die mal genau anhört Oh, sie sind zu mir da alle ganz schön auf den Fersen Ah, ich wollte doch gerade die Bananen aktivieren Hat nicht mehr so schnell geklappt Wow, oh, ich fahr in meine eigene Bananen rein Wie geil bin ich einfach Alles los, hier alles wegballern Wir brauchen Platz für Neues Diese Ratten Alle fahren sie in meine Bananen rein Aua, was war das denn? Scheiße Komm, immer weg damit Gleich haben wir's geschafft So, holen wir uns den nochmal Yeah, nochmal Speed Und rein ins Ziel Drei Minuten genau Oh Mario und Luigi sind da Platz zwei und drei Sehr interessant Gucken, ob das so bleibt bis zum Schluss Solange ich Platz eins bin, ist mir alles egal Bowsers Festung 3 Okay Vom Gameboy Advance Oh, wow Alter, was ist denn hier los? Baby Peach macht sie alle nieder Aua Mano Also ich hab momentan hier mit diesen Cooper Mini Beast ein bisschen Probleme Ehrlich gesagt Wie ihr wahrscheinlich auch gerade mitkriegt Weiß nicht, ob es jetzt wirklich daran liegt, aber ich komm hier nicht gerade richtig voran Aua Scheiße Gefällt mir nicht ganz so gut Das Gefährt Immer alle hier wegballern Jawohl Ah, wer ist denn da vorne, euer liebe Tort Na toll, meine rote verloren Mist Ah, scheiße Wow Das war knapp Oh, letzt Na ne War das jetzt erst eine Runde krass Die ist aber ganz schön lang Muss ich sagen Aber ist doch schön, ne Ah, na toll Ah, wir kriegen ihn auch noch Cooper gegen Tort Wer macht das Rennen? Jawohl Haben wir es schon Ah, Mist Ah, da lacht er mich aus, die Sau Schön weggerammt, die Sau Da, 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 da So, schön in den Weg Mitten in den Weg rein Ist aber am besten Haha Wer fährt denn da immer überall rein? Wow Letzte Runde ist dann immer easy Komischerweise, ne Da haben wir mal den deftigen Vorsprung Oh Oh, alles gar kein Problem hier Ordentlich Vorsprung Ah, Mist Oh, ja, warum ab ins Ziel? Und Luigi ist vierter Das heißt Oh, und Mario ist dann noch erster geworden Weil ich glaube, das zählt ja immer ab da Wo ich ins Ziel fahre Und Ab da zählen das Zählt das dann, wer auf welchen Platz kommt? So, nächstes Rennen, Leute Ab geht das hier Wir haben noch ein Schlückchen hier Von meinem Käffchen Und die Bahn ist auch geil Ich finde alle von Nintendo 64 gut Donkey Kong Dschungelpark Los Mal erst mal weg hier Ganz schnell Die Bahn finde ich echt gut Auf jeden Fall Die hat früher schon richtig gefetzt So, oh Deftiger Sprung hier Oh Banane erst mal in den Dschungel geworfen Beziehungsweise die Bananenschale Nein Ah, gut Wie ist das noch gekriegt, das Item Das Item So, mitten auf der Brücke Den Dreck Und die haben Spaß da auf ihrem Boot Auf ihrem Schiff Da machen sie dicke Party Feiern uns coolen Kartfahrer Tja, auch ziemlich einfach Ich bin schon wieder richtig weit vorne Seit der ersten Runde Hier, das haben sie auch geändert Sonst konnte man ja immer eigentlich Da so hochfahren Und eine Abkürzung dadurch machen Und ab und zu sogar mal Den ersten Platz kriegen dadurch Da hat sich der zweite mal geärgert Damals auf Nintendo 64 Das waren noch Zeiten Du, Mann, Mann, Mann Das war richtig geil Das waren harte Kämpfe Ja, die Grüne haben wir wohl ins Wasser gefeuert Wahrscheinlich Oh no, nicht schon wieder Na toll Aber ganz, ganz weit vorne Das ist schon krass Und wieder mitten auf der Bahn hier Aber so weit kommen die Gegner schon gar nicht mehr Da bin ich schon im Ziel Tja, da hat wohl glaube ich Keiner mehr eine Chance Obwohl Mario noch Wenn er erster wird Und ich letzter glaube ich Dann könnte er mich noch einholen Aber das ist sehr unwahrscheinlich So, Gamecube Marios Piste Dann ist ja Marios Piste hier zweimal vertreten Ist mir noch gar nicht aufgefallen eigentlich Einmal auch die Bahn von Von N64 auch Ist auch die Marios Piste hier mit bei Ey Na toll Macht euch auch was gefasst Ihr Ratten Haha Meisterfahrer hier am Start Ja, schnappt mal nach mir Ihr Ratten Wovorauf ich gerade richtig Bock kriege Ist dieses Es gibt Ähm Ah, scheiße Kartfahren Dieses Ich weiß nicht gerade nicht wie es heißt Nitro Crash Team oder so Also mit Crash Bandicoot und so Und Konsorten Gibt es ja auch dieses Kartfahren Da habe ich gerade irgendwie richtig Bock drauf Aber das Spiel habe ich leider gar nicht mehr Das hat mein Mein Vater irgendwo auf Playstation 1 Der hat ja Damals zig Zig Hundert Spiele gehabt Also Und das war schon ziemlich geil Das Spiel Da hatte ich auch so gut wie alles mir geholt Also 100% Hatte ich da glaube ich sogar geschafft Nach etlichen Versuchen Also es hat schon echt lang gedauert Aber hat immer Spaß gemacht Das war schon geil Dann musste man ja auch diese Buchstaben sammeln Ich glaube CTN oder so Ich weiß es gar nicht mehr Oder Ne CTR war das Genau Für Crash Team Racing glaube ich Auf der Bahn Und dann musste man noch Erster werden Also das war schon echt heftig Bei manchen Strecken Da hat man dann schon Lange dran gesessen Jawohl Ach da sind wir schon durch Wunderbar Läuft Haben wir es schon geschafft Und Torte hat es leider nicht Aufs Treppchen geschafft Mario und Luigi Sind wir mit von der Partie Jawohl Wir wie immer schön 60 Punkte So muss das sein Mit unserem geilen Mini-Biest Yeah Am Rattern Oh der sieht auch cool aus Der Cup Oh Rang Zwei Sterne Jawohl Sehr cool Was haben wir jetzt aus Ja Blitz Cup freigespielt Den machen wir dann In der nächsten Folge Leute Könnt ihr euch schon drauf freuen Das ist schon der letzte Cup Dann haben wir die 50 Kubik Eigentlich abgeschlossen Oh was haben wir da Ein neues Kart Mittelfrei gespielt Bluber Ne Bluper Bolider Cool Für Mario ist der Geil Dann fahren wir den noch Nächst mal oder Aber Dann sage ich Ja verabschiede ich mich Erstmal hier mit dieser Folge Und dann schauen wir mal Ob wir dann In der nächsten Folge Deinen Blitz Cup schaffen Also haut rein Leute Macht's gut Ciao kunst svl Tsch W S S W